Wetterprogramm ist für den 6. November Stand 31. Oktober morgens. Berlin Heiter 14 Grad, Dresden Heiter 13 Grad, Dortmund Heiter 13 Grad, Flinsburg Heiter 12 Grad, Frankfurt Regen 13 Grad, Freiburg Regen 13 Grad, Hamburg Heiter 13 Grad, Köln Regen 14 Grad, München-Belgen 13 Grad, Rostock Heiter 13 Grad, Stuttgart Regen 13 Grad.